Welcher Po passt auf dieses Klo? Gelesen von Tina Der Elefant mit riesen Po macht Krach auf seinem Trommelklo. Der Pinguin trotz kaltem Po friert nicht mal auf dem Eisblockklo. Ein rosa, runder Schweinepo hockt prima auf einem Klo im Stroh. Ein Schlingel, Schlingel, Schlangenpo schlängelt sich zum Baumstammklo. Der winzig kleine Mäusepo wird mit dem kleinsten Klo nur froh. Die Kuh mit ihrem Fleckenpo kaut Heu auf einem Räderklo. Der Bär im Zirkus oder Zoo brummt gern das Bienenlied vom Klo. Der Frosch mit seinem nassen Po quarkt lauthals auf dem Wasserklo. Die Wurst aus diesem Hundepo fällt direkt rein ins Knochenklo. Ein Zebra mit gestreiftem Po wünscht sich nur eins, ein Streifenklo. Der kleine süße Kinderpo thront auf dem Töpfchen sowieso. Ende. und reinge und drin. Dann können wir mit einer